Aber obwohl, es hat mir schon genommen, es ist nur so Grafikding. Hure mal, wie schlecht kann das Game programmiert sein? Das ist nur schlecht von Cyberpunk. Guten Morgen, Sonntag, 10 Uhr, Mario Kart, schnelles Intro. Guten Morgen, Milo. Ist er gerade am Trinken? Okay, guten Morgen, Elia. Ja moin, grüß miteinander. Und guten Morgen, Sandronic. Guten Morgen zusammen. Sehr schön. Und bevor wir ins Rennen reingehen, nicht vergessen, unten in die Videobeschreibung dann nach dem ganzen Video geht, da findet ihr noch den Link zum Milo, seinen zweiten Kanal, wo wir ebenfalls Mario Kart gezockt haben. Und jetzt ab ins Rennen. Wir starten mit knochentrockene Düne. Ja, also ich würde sagen, sehr gut. Also schnelles Intro gemacht, extra für den Elia, weil er ja so absolut beschäftigt ist. Und mein Start war Weltklasse gewesen. So. Habt ihr beide keine Geschichte mitgenommen? Ey, Scheiß Donation, ey. Ja! Das Spiel fuckt mich schon jetzt wieder ab. Motivation in der Stimme, ey. Absolut derbe Motivation. Nein, oh mein Gott! Hey, nein, jetzt Heute ist die stressige Folge. Ja, und ich fühl mich. Ich fahre extra gut, ich fahre extra gut. Und ich gehe jetzt zweimal nacheinander runter, ey. Oh mein Gott, ey. Ah, scheiße. Und ich bin zweimal nacheinander runtergefallen und bin gleich noch Dritte. Wie geht denn das? Letztes Mal die Strecke gespielt habe, ich checke nichts mehr. Hey, ganz ehrlich. Oh mein Gott! Hey, ganz ehrlich, ich fahre das Spiel. So schlecht. Ja, aber auch, hey. Hey, nein, ich fahre schlecht gerade. Ich kurz am Anfang bin Oh, ich gut verdammt, gewesen. ich hasse das Spiel. Nein! Nein! Oh, Und ich bin gerade im Sand drin gewesen. Mit dem Oh Bild. mein Gott, ich hasse das. Ach mein Gott, ja, ey, ich bin so schlecht jetzt gerade. Ich habe mir. Ja. Nein! Wieso fuck. Ah, der Meiler schon Hey, irgendwie auf oh, der anderen nein, Seite von mein der Map. Gott, hey. Hey, nein, hey, das ist meine schlechteste Runde ever, hey. So schlecht bin ich noch nie gewesen. Nicht einmal am Anfang. Wer ist denn Metal Mario eigentlich? Bist du das? Da bin ich, ja. Nein, da bin ich. Ah, du siehst. Ich bin Siebte, ich bin Siebte. Vier. Vier, ey, Sandro! Wirklich no skill. Okay, warte. Ja, nochmal drüber gekommen! Ja, aber jetzt, ja, extra bremset. Nein! Also, was läutet jetzt hier noch? So. Nicht gut! Scheiße, das war wichtig gewesen. Was? Oh, Das könnte Scheiße. wichtig gewesen sein. Was? Das Ich Wichtigste? höre es auch schon. Ich höre es auch schon. Was ist es? Ein Handwerker im Haus. Scheiße! Hä, der ist doch Hey, ich noch muss hoch. mich verdammt konzentrieren Ja, gerade. das ist egal, egal. Scheiße! Das ist die stressige Folge, meine Damen und Herren. Das ist Absolut. wirklich ganz stressige Folge. Es geht Ich alles hoffe, man hört es nicht. Oh, es vibriert! Oh mein Gott, warum Ziel? Ja, gut. Ach, Grisha, ganz ehrlich. Ja, doch noch Zweite, immer so schlecht gefahren. Und man wird Zweite, obwohl ich so schlecht gefahren bin. Zweites Rennen und der Elia ist kurz weg gewesen, jetzt ist er wieder da. Und beim Sendung, ja, dort ist der Heimwerker am Rumbohren. Das ist sehr lustig natürlich. Du bist beim nächsten Rennen dabei. Ah, okay. Was ist das Das ist ja wieder so, als ob wir einfach bei jedem Rennen Was ist das heute für ein Also, Erfolg? das ist jetzt wirklich. Also, da freue ich mich jetzt drauf, ganz ehrlich. Ja, das macht Spaß. Fährt der Computer für mich eigentlich? Ich glaube, ein Computer. Ich hoffe es, ja, ich hoffe Er ist der fünfte Platz, er gibt sich richtig Mühe, Alter. Hey, Ja, also das die ist heutige Folge Wetter ist, hast ich keine du Ahnung, was. besser als ich. Also heute Die ist Folge ist gar nichts. die Gar Folge nichts. heute. Nein, nein, was passiert da jetzt? Ach Mann. Alter, kann sich meiner mal ein bisschen mehr Mühe geben? Also bei mir, ja, du, der hat mich ja jetzt überholt. es. Weihnachtszeit, Weihnachtszeit. Haben wir auch schlechte Mario Kart Folgen, das ist gut. Ja. Ey, nein, du, das ist ja absolut. So, komm, komm. Und jetzt am Blitz, Oh, jetzt am aber Blitz, über blau hau jetzt am Ding. Blitz, hau jetzt am Blitz raus. Hau einen Blitz raus, wenn ich das scheiß Ding habe. Nein, und ich fahre. Oh, Sandro, wieso Oh bist du mein nicht drin? Gott. Bayern! Alter, meine ist siebte schon. Sandro hat sich gemutet oder was? Ich weiß auch nicht. Ich glaube, er hat sich gemutet, ja. Nein, jetzt kommt der Blitz. Jetzt, klar, jetzt, wo ich kein Ding mehr habe. Oh mein Gott, ey. Das ist das für eine Folge. Die heutige Folge ist so etwas. Scheiße, Also, absolutes hallo, Chaos. Platz. Absolutes Chaos. Ich kann kurz und mich entmuten und man hört so. Nee. Die Folge, ich weiß auch nicht. Also das Spiel ist alles andere als Hauptteilnehmer von dem Video. Ja, Jungs, wie geht's euch eigentlich? Wir bekommt jetzt gerade etwas für den ersten Platz. So, Nein. Nein. Achten Platz. So schlecht. So schlecht ist der. Hey, merci, Elia. Nein, Nein, jetzt habe ich den Ding nicht gekriegt. Jetzt habe ich. Oh Mann. Hey, jetzt ist schon wieder ruhig, ist gut. Jungs. Ist jetzt ruhig? Okay. Also ich hoffe es. Nein. Ey. Bodenlose Frechheit. Ja, das muss fahren. Ich fahre so absolut abgerockte Scheiße. Wirklich, das bringt mir viel. Dim, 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 dim. Oh lol, ist ja schon die dritte Runde, hey, geil. Ah, fuck, ey. Nur Dritte bin ich geworden. So schlecht von mir. Elia Neunte. Was? Die CPU ist gar nicht so schlecht, gewesen, nur 9. Koopas Großstadtfieber ist Rennen Nummer 3. Elia ist Hinterster zurück. Platz geht schon mal los. Also, Jawohl, genau. Hinterster Platz, dort, wo er hergehört. Absolut perfekt. Dritter Platz für mich auch trotzdem Fehlstart. Sollte gesaved sein. Oder einfach mal vor dem Elia sein, das sollte safe sein. Ja, wie viel Mal rote. Sender hat einfach. Ja, aber du bist nicht in Item gefahren, da bist du jetzt selber schuld. Oh mein Gott, ich war im Item gegeben, Mama. Ja schon, aber bei mir ist darum, ich hab das Gleiche genommen wie du dem, sozusagen. Ah, chillig. Ich war ja gerade wirklich gut programmiert. Hast du Protection jetzt gerade gehabt? Hey? Aber ja. Eine Banane. Ah, fuck, ich muss da. Oh mein Ich Gott. hasse da zum Fahren. Da muss ich immer aufpassen, dass ich nicht runtergehe. Ah klar, dann fahre ich extra noch so. Ach Mann. Alter, bei mir fahre einfach. Hey, und ich schiesse mich Fahre ich selber Banane ab. Ich schiesse mich wieder selber ab. Ey. Fahre echt unsichtbare Bananen rum. Bei mir. Unsichtbare Ich glaube, das Spiel Banane. ist unsichtbar bei mir. Eine unsichtbare Banane. Okay. Das ist ein Item im Mario Kart. Ja, Stärkstes sozusagen. Item. Unsichtbare Banane. Gischa, du bist so schlecht, du kannst nicht mal das Item einholen. Alter. Aber obwohl, das hat es mir schon genommen. Es ist nur so ein Grafikding. Bruder, Mario Kart, wie schlecht kann das Game programmiert sein? Das ist nur schlecht von Cyberpunk. Oh mein Gott. So, komm. Hey, Oh, wieso bin ich noch Vierte? Ja, Sender, komm, Schnauze. Es nervt einfach die Schnur. Hey, was brauche ich auf dem vierten komm noch mal Platz? Ja, Elia, noch, der ist Diego. von mir, der ist von mir, der Rote. Ah, jeder, Der ist ganz von mir ehrlich. gewesen. Alter, ich habe keine Ahnung, wo ich bin. Also von mir wird das gar nicht kommen in nächster Zeit. Nur hoffentlich war der Beitrag im Radio. Nein! Was ist das für eine Scheißrunde? Scheißaufnahme, Ja, Scheissaufnahme, Scheissrunde, nein, das ist doch. Oh mein Gott. Chaos-Folge, hey, wirklich. Hey, also das Game ist einfach abseits von mir. Oh mein Gott, hey. Nein, wie Ja. Es gibt Leute, die segeln auf dem Gräer zu sehen und dann segeln die noch in Nein, Oh mein was ist Gott, das ich gewesen? Hey, nein. Nein. Hey, Maelo! Was? Das bin ich nicht gewesen. Nein, Ja, aber- wieso kommt jetzt so... Kuss! Gerade Maelo Rot wollen schiessen. Klar, und dann kommt da einer mit einer scheiß Ich hab noch Rakete. mitgenommen. Ich habe noch mitgenommen. von der Nein, Sache. nein, hey, nein, Mann, jetzt bin ich noch Vierte geworden, weil der andere Drecks um mich mit der Rakete geholt hat. Zum Abschluss kommt noch Excitebike. Wer kennt die Strecke nicht da? Der Elia wahrscheinlich. Ja, die Strecke ist cool. Findest du gut? Vor allem hat das ausgewählt. Ja, eben. So, Nein, aber ich komm, hatte Zufall da, das war Maelo gewesen. Nein! Ah, die machen meine Haare auch noch Ja, gleich. stimmt, Ich ja. kann nicht mehr unterscheiden. Ah, weisst, ganz ehrlich. Oh, Scheiße, sorry. Nein, jetzt kann ich wieder. Ich bin von Maelo sehen. Oh Aber er ist Gott, ein bisschen weit weg, leider. grad. jetzt gib mir etwas. Kein Items gemacht. Die haben wir. Hat schon wieder super Grafik gemacht. Ja, das ist wieder Das Game. das super Grafikding von dem Game. Nein! Mei, also echt jetzt. Was? Ja, hast mich voll verwütscht mit dem Grünen Ja, im logisch. Fall. Ich bin Was ja fest- logisch. Was ja. Was? Das ist doch. Nein, das ist So. aber nicht für mich. Oder? Wohl, der ist für dich. Nee. Der Blaue, der kommt, der ist aber für Erste, der Maelo. Kein Aber Problem. kannst du ein bisschen langsamer fahren, Sandronic? Dann könnte ich dich vielleicht noch einholen. Ja, hier, kannst du gehen. Hey, Was ist hey, das hey. jetzt gewesen? Hä? Ich bin eingeschossen. Hä? Grafikbug! Das Game ist aber wirklich. Nein. Aber wie kann jetzt der Gries schon wieder? Mit Vom Pilzli. Item kann ich noch fünfmal einsammeln, da in meinen Mit Spielen. Pilzli. Also nein, das Game ist jetzt wirklich einfach. Bist du so weit vorne, Maelo? Hey? Alter, wirklich, hey. Nein! Nein! Oi, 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 oi. Ganz ehrlich. Weit vorne ist Ganz weit ehrlich. Maelo. Er Also ist ganz ehrlich, huere weit vorne. Mit 2020 begraben wir, oder? Das Schissformat, ganz ehrlich. Nein, es kommt wieder eine Rakete von hinten. Nein, bitte gib mir etwas Schlaues. Gib mir etwas Schlaues. Er probiert zu snipen hier. Na ja, klar. Ah, komm, verpiss dich. Nein, ey, wieso kommt jetzt noch der scheiß Geist? Oh mein Gott. Nein, hey, ja klar, wer jetzt eine rote? Wer hat jetzt eine rote wieder auf mich, hey? Ist deine gewesen? Ja, nein, hey, scheiße. Oh Mann. Ja, und jetzt kommt noch die Rakete. Wo mich auch wieder. Und dann kommt noch der Blitz, das gibt's doch nicht. Da. Alter, Hey. er überholt mich auf der Ziellinie, er überholt mich auf der Ziellinie. Hey, nein, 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 ich bin so gut, immer wieder Zweite drin. Jetzt bin ich Fünfte geworden noch im letzten Rennen. Ich hab gar keine Freude, auf dem ersten Platz zu sein. Ja, Wenn hätte die ich auch nicht, wenn ich lieb- die wäre. Gut, weisst du eh nicht, wenn ich die erste Runde nicht hätte müssen. Hey Leute, ich gehe offline. Ich würde Elias, So, wir können die heutige Runde, die ist einfach Chaos pur. Wer da welcher Platz hat, ist scheißegal. Hauptsache, wir haben Spass gehabt und ich hoffe, dass auch du Spass hast. Wenn es der Fall ist, natürlich sehr gerne einen Daumen nach oben Sehr da kein lassen. Spass. Und es ist nicht verboten, aber sehr erwünscht natürlich noch ein Abo gratis da lassen. Das war's mit dieser Aufnahme. Nicht vergessen, die Aufnahme von Maelo findest du unten in der Videobeschreibung. Ich bin draußen und gebe das Schlusswort an meine Gäste. Tschüss. Ja, Jetzt müssen wir ein bisschen Gas geben. Hey.